Ja, hallo. Ich bin wieder auf der Bühne, gerade eben schon da gewesen. Aber ja, wie eigentlich die meisten Jahre zuvor in der FarmCon halte ich dieses Jahr wieder einen Vortrag zum Thema Modding. Dieses Mal haben wir uns das Thema Blender rausgesucht. Ja, Blender ist ein sehr wichtiges Thema in der Modding-Community, das ja, sehr weit verbreitet ist und sehr oft verwendet wird. Vor allem auch aufgrund des Fakts, dass es eine kostenlose Software ist. Und ja, deswegen gibt es da heute einen Vortrag und ich erkläre ein paar Dinge dazu. Und ja, dann gehen wir direkt rein. Zuerst mal kurz vorab zu mir. Ich bin Stefan Maurus, bin ja, Lead Gameplay Integrator und Gameplay Programmer, sehr langer Name. Im Endeffekt kümmere ich mich bei uns um die ganzen Fahrzeuge im Spiel, damit die ganzen Funktionen bekommen. Also wir bekommen die 3D-Modelle von unseren Artists und wir kümmern uns dann eben um den Rest, bis das Modell dann komplett im Spiel ist. Witzigerweise bin ich ja genau heute auf den Tag genau 7 Jahre bei Giants, am 1.7.2016 habe ich angefangen bei Giants und davor war ich auch als Modder aktiv in der Community. Also vielleicht kennen manche noch meine Mods, aber ist jetzt auch schon wieder lang her, also vermutlich nicht. Ja, zuerst eine kleine Agenda, also ich werde ein bisschen was Generelles erzählen zu Blender, zu unserem Exporter. Dann werde ich ein bisschen auf den Workflow eingehen, den wir hier bei Giants haben, ja, wie es Step by Step abläuft bei uns. Dann geht es eigentlich schon in die Demo, also werde ich alles restliche live zeigen, also die Exporter-Installation, ja, dann die Basics, wie man ja, die Objekte separiert und die Hierarchie schön aufbaut anhand eines Hydraulikzylinders und werde anhand dessen auch ein paar neue Funktionen im Exporter vorstellen, die wir eingebaut haben. Danach habe ich mir das Thema Material Setup rausgesucht. Die werde ich kurz zeigen, wie man Fahrzeugmaterial assigned. Weiter geht es dann mit Skinning Improvements, also was wir im Thema Skinning verbessert haben. Da haben wir den Workflow ein bisschen angepasst, dass der Exporter da mehr Dinge unterstützt, damit es ja, für die Modder leichter ist, das zu benutzen. Und zu guter Letzt habe ich mir noch das Outliner Sorting angeschaut, da es bei Blender ja nicht wirklich eine gute Sortierung im Outliner gibt von den Objekten her. Deswegen haben wir da einen kleinen Hack eingebaut, das werde ich auch noch erzählen. Und dann zum Schluss, wie es in Zukunft weitergehen wird. Ja, zuerst mal zu Blender generell. Ja, wie ich schon gesagt habe, ist eine kostenlose Software, ist auch Open Source, also ja, ist einfach den Code einzusehen und auch Erweiterungen zu bauen etc. pp. Wird hauptsächlich für die Modellierung verwendet, also das ist eigentlich so ja, die große Stärke von Blender. Für die Integration ist es ja vielleicht nicht perfekt, also deshalb setzen wir bei uns intern auch auf Autodesk Maya, aber im Endeffekt, wenn man die zwei Programme vergleicht und man vergleicht die Preise, also Autodesk Maya kostet 2.200 € circa im Jahr und ja, Blender ist kostenlos, also da kann man dann auch auf die Nachteile verzichten. Für uns als Firma ist es natürlich was anderes. Wir haben da ja, ganz andere Mengen an Modellen, die wir integrieren. Das ist bei uns Autodesk Maya die präferierte Software, aber wir versuchen auch in Zukunft mehr für Blender zu machen und den Exporter besser voranzubringen und auch Bugfixes und Änderungen zu machen. Ja, dann zu unserem Exporter. Also wenn man ein Modell in Blender hat, sieht da schön aus, aber irgendwie muss es dann auch ins Spiel kommen. Deswegen gibt es unseren Exporter, der konvertiert das Modell sozusagen aus Blender raus und in das i3D-Format, also unser hauseigenes Format, und das kann dann vom Spiel angezeigt werden. Und dieser Exporter, den gibt es bei uns im GDN zum Download, also gdn.giantsoftware.com, wie es unten steht. Einfach auf der Download-Seite, also einen kurzen Account machen, das ist ganz easy. Und dann kann man den Exporter downloaden. Aktuell unterstützen wir Blender 2.8 bis 2.99, noch nicht 3.x, aber in Zukunft, also wir arbeiten aktuell an einer neuen Exporter-Version und die wird auch die neuen Blender-Versionen unterstützen. Genau, also die Version werde ich auch zeigen, also ich nutze gerade aktuell Blender 3.4 für die Demonstration, aber sollte dann im Endeffekt auch bis 3.6 LTS funktionieren. Ja, zuerst mal zum Workflow generell wollte ich ein bisschen was sagen, also wie das bei uns abläuft. Also wir haben das ganze Modell, kommt bei uns von den Artists und dann integrieren wir das komplett in ja, entweder Autodesk Maya oder eben dann in Blender.
Und das Modell ist dann komplett final im Endeffekt in Autodesk Maya oder Blender vorhanden. Also da sind alle Teile separiert, alle Pivots richtig gesetzt, alle Referenznodes, Work Areas, was man alles braucht, ist da drin. Und wir drücken dann einen Knopf und dann bekommen wir das i3D-File generiert. Und das i3D-File wird an sich nie angefasst. Wenn es irgendwelche Änderungen gibt, dann werden die direkt im Blender gemacht. Das hat eben den riesen Vorteil, dass wir, wenn zum Beispiel noch Änderungen am Modell sind, können wir es einfach schnell in Blender anpassen, drücken dann einmal exportieren und dann sehen wir die Änderungen im Spiel und müssen nicht es nochmal erneut exportieren, in unsere bestehende i3D importieren, um das zu sehen. Also für manche kleine Dinge ist es natürlich, so wie ich es gerade gesagt habe, auch nicht schlecht, also dass man es in die bestehenden Fahrzeuge importiert. Also wenn man zum Beispiel nur ein Fahrzeug umbaut, ich will dann meinen deutschen Neu-Rundumleuchte hinmachen oder so, dann rentiert sich das nicht. Dann nimmt man einfach die 3D, importiert, was man haben möchte und dann passt das. Aber wenn man das komplette Modell von Grund auf neu gebaut hat und das die Möglichkeit hat, das im Blender zu machen, macht das durchaus Sinn. Und man hat auch den Vorteil, dass man das i3D-Mapping verwenden kann, das automatisch generiert wird. Also ich habe es bei manchen Mods gesehen, dass die unten in der XML das i3D-Mapping manuell reinschreiben. Also es geht natürlich auch, schreibt man dann den Namen von dem Objekt rein und den genauen Indexpfad, den man sich rausgesucht hat. Aber wenn es einfach automatisch generiert wird vom Blender, ist es natürlich sehr viel simpler. Auch wenn man irgendwas in der Hierarchie verschiebt, dann funktioniert es um einiges einfacher. Und natürlich das Skinning von Hydraulikschläuchen zum Beispiel ist dann auch direkt integriert und sehr einfach umzusetzen. Da werde ich auch noch kurz drauf eingehen. Ja, und dann schon die Demo. Ich habe da mal ein paar Sachen vorbereitet. Also gehen wir direkt rein. Also es ist alles live, also falls irgendwas nicht funktioniert, wird wahrscheinlich so sein, wie eben schon in der Demonstration, wo ich gegen die Wand gefahren bin. Genau, also ich habe hier ein Querneland, ein sehr schönes Querneland, Qualidisk, eine Scheibenegge, habe ich vorbereitet. Und da werden wir jetzt mal anhand des Hydraulikzylinders schauen, wie man Objekte separiert, wie man Pivots setzen kann und im Endeffekt die Funktionalität von so einem Hydraulikzylinder dann nachstellen kann. Also zuerst mal können wir das Objekt selektieren. Wir gehen mit Tab in den Edit Mode, also kann man hier oben theoretisch auch. Und dann können wir hier mal die Faces selektieren von unserem Hydraulikzylinder. Also gibt es so einen kleinen Trick eigentlich mit der Taste L, also wenn wir mit der Maus da drüber gehen. Also es gibt viele Methoden, irgendwas zu selektieren hier, also wir können einfach so drüber selektieren. Viele Wege führen nach Rom, aber ich finde es immer ganz gut. Dann nimmt er alle zusammenhängenden Faces von den Objekten, die man haben möchte, drückt die Taste L, während man drüber ist und dann selektiert er das alles. Genau, also das wäre jetzt mal der erste Teil von unserem Hydraulikzylinder. Dann können wir die Taste P drücken, wie Separate, mehr oder weniger. Man könnte das separieren und dann sehen wir jetzt schon, dass er hier, also das ist unser Outliner, das sind unsere Objekte, die wir haben. Hat er jetzt ein neues Objekt erstellt, können wir mal wieder in Object Mode gehen und dann haben wir hier unseren ersten Teil von unserem Hydraulikzylinder separiert. Was wir hier jetzt haben, wir haben den Origin, also oder Pivot oder gibt viele Namen dafür im Blender, normalerweise Origin, aber wir sagen normalerweise Pivot. Das ist der Drehpunkt von dem Objekt. Also wenn wir den jetzt hier drauf und wenn wir den jetzt drehen, dann dreht sich der hier unten am Nullpunkt. Das ist natürlich jetzt nicht so vorteilhaft, wenn der Zylinder hier oben festgemacht ist. Da soll er sich natürlich hier oben bewegen. Da haben wir eine kleine Neuerung eingebaut in den Exporter. Also wir haben hier oben die Tools und da haben wir ein Selection to Origin. Und wenn wir jetzt, also es gibt natürlich mit Blender, gibt's von Haus aus, könnte man das auch recht umständlich mit mehreren Klicks machen. Da gibt es auch wieder viele Wege, aber da das alles sehr umständlich ist und wenn man dann doch das ganze Fahrzeug integriert, spart man sich um einiges Zeit, wenn man da oben ein paar kleine Tools hat, die einem helfen. Also das haben wir ja schon bei uns im Maya-Exporter und jetzt haben wir es hier auch im Blender-Exporter. Genau, und wir wollen jetzt den Drehpunkt hier oben haben. Da können wir ganz einfach hergehen, wir selektieren hier diesen Bolzen, also selektieren alle Faces wieder mit der Taste L. Dann haben wir den selektiert und dann drücken wir Selection to Origin. Können wir in Object Mode gehen, also wir sehen schon, dass der orangene Punkt sich geändert hat und dann ist der Drehpunkt hier oben. Und dann können wir den hier so schön drehen. Genau, und jetzt machen wir eigentlich das gleiche mit dem zweiten Teil.
Genau, dann müssen wir wieder alle Faces selektieren. Drücken wir wieder die Taste P, um das zu separieren. Haben wir wieder den Hydraulikzylinder und dann wollen wir wieder den Drehpunkt, also diesmal ist der vordere Teil vom Hydraulikzylinder ist hier vorne festgemacht. Genau, dann führen wir wieder die Funktion aus und dann im Object Mode haben wir den Drehpunkt hier vorne. Also wir können zum einen mal diesen Teil vom Hydraulikzylinder dem Teil hier unterordnen. Drücken wir STRG P und dann können wir den hier, also den als Parent setzen von dem anderen. Und sobald wir dann diesen Kollegen hier bewegen, dreht sich der andere mit. Also das sehen wir hier auch. Genau, der ist dann hier untergeordnet. Den können wir hier auch umbenennen. Arm Left, Hydraulic, genau. Und den nennen wir Hydraulic Punch. Also das ist normalerweise unser Naming-Schema bei Hydraulikzylindern. Und genau, jetzt haben wir noch was vergessen. Wenn wir jetzt den hier ein- und ausfahren wollen, können wir das so machen, aber wie man sieht, fährt er hier nicht schön aus. Was hier noch falsch ist, der Origin ist hier vorne falsch gedreht. Also der ist ja genauso wie die Weltorientierung auf 0, aber der Hydraulikzylinder geht ein bisschen nach unten. Deswegen müssen wir den jetzt noch drehen. Dafür gibt es auch eine nette Funktion, die ist schon im Exporter drin, die haben wir noch ein bisschen angepasst, damit die ein bisschen besser funktioniert. Da selektieren wir dazu einmal das ausgehende Objekt, also den großen Teil, und dann den Stempel als Ziel. Können wir die Funktion ausführen und dann passt ja die Orientierung des Origins genau auf die Orientierung zwischen diesen zwei Teilen an. Also wenn wir den jetzt hier raus und rein schieben, sehen wir nicht. Genau, so. Haben wir noch nicht, ich habe es rückgängig gemacht. Ja, okay. Genau, dann sehen wir, dass der hier angepasst wurde. Und so kann man den Hydraulikzylinder dann gut im Spiel implementieren. Was wir dann weiter haben, wir haben eine neue Funktion hier, die heißt Create Empty. Die ist im Endeffekt sehr vielseitig. Also wenn wir nichts selektiert haben, Create Empty machen, generiert eine Empty Group. Das kann man hier oben auch machen, klar. Aber die Funktion ist sehr nützlich, wenn man zum Beispiel einen Hydraulikzylinder hat und man will jetzt eine Referenznode für diesen Hydraulikzylinder erstellen, müssen wir eine Group erstellen, die da unterordnen, auf 0 setzen, die dann an den anderen Arm reinschieben und so weiter und so fort. Sehr umständlich. Deswegen haben wir, wie auch schon in Maya, die Funktion Create Empty hier. Und wenn wir jetzt dieses Objekt selektiert haben, macht die Create Empty Funktion automatisch eine Gruppe untergeordnet dem Hydraulikzylinder. Und diese Node kann man dann einfach, also die ist genauso ausgerichtet wie die Node, die wir selektiert hatten. Und das Coole an der Funktion ist auch, wenn die automatisch erkannt hat, dass es ein Hydraulikzylinder ist, anhand des Namens, renamed die das Objekt automatisch zu Arm Left Hydraulic Ref, also Ref Referenzpunkt. Und dieser Referenzpunkt kann dann eben in den Arm geschoben werden und kann dann auch in der XML als Referenzpunkt für diesen Moving Part verwendet werden. Genau. Was die Funktion noch kann, sie kann noch mehr. Wir können einmal in den Face Mode gehen oder in den Vertex Mode gehen. Wenn wir jetzt zum Beispiel hier hinten haben wir die Achse und wir möchten leere Transform Groups für die Reifen erstellen, können wir einfach hier auf die Node gehen, können Create Empty machen und er erstellt hier eine leere Transform Group genau an der Position. Und dann können wir eben genau mittig, so wie unser Modell gebaut ist, können wir da den Reifen platzieren. Genau, das war die Funktion. Dann haben wir noch, ja, hier haben wir noch eine Funktion, die heißt Face Normal to Origin. Sehr komplizierte Namen. Die Face Normal ist im Endeffekt von einer Fläche die Ausrichtung der Fläche, also die positive Ausrichtung, wohin die Fläche sichtbar ist. Also zum Beispiel, wenn wir das Objekt jetzt haben und hier ein Face selektieren, dann ist das hier, also die blaue Achse, das ist im Endeffekt die Normal, also die Richtung. Und diese Richtung können wir eben als Origin-Richtung definieren. Also ich könnte hier mal kurz ein Beispiel machen. Ich selektiere es jetzt hier noch halb, beziehungsweise separiere es hier halb.
Machen wir hier, setzen wir mal den Origin hier hin. Dann haben wir den Origin so gedreht. Aber vielleicht möchten wir, dass der Origin genau die Ausrichtung von diesem Arm hat. Und das kann man auch recht umständlich mit Blender machen, aber so geht es im Endeffekt sehr leicht. Man selektiert einfach das Face und drückt die Funktion, geht wieder in Object Mode und man sieht, dass der Origin angepasst wurde, dass er jetzt genau diese Orientierung von dem Face hat. Das ist sehr nützlich, wenn das Modell nicht, also das ist recht gerade gebaut, hier haben wir nicht so viele Fälle, wo das vorkommt. Aber wenn man Modelle hat, die sehr schräg gebaut sind, wie ein Schleppschlauchverteiler vom Güllefass oder so, ist es teilweise sehr nützlich, dass man einfach die Face-Richtung als Origin-Richtung verwenden kann. Dann haben wir noch zusätzlich 2 Funktionen hier eingebaut. Die haben wir auch schon im Maya-Exporter. Ich finde es immer ganz praktisch, wenn man das als einen Klick hier drin hat. Das ist einmal Freeze Translation und Freeze Rotation. Das ist im Endeffekt ganz einfach. Der nimmt einfach die Translation, also die Position oder die Rotation von dem übergeordneten Objekt und übernimmt die für das Objekt, was man selektiert hat. Also wenn wir jetzt Freeze Translation machen, ist der Punkt in der Mitte, weil eben hier oben unsere Transform Group in der Mitte ist. Und dann wird es einfach übernommen. Also zum Beispiel auch für Hydraulikzylinder und so weiter ist es auch teilweise sehr praktisch. Und Freeze Rotation macht das Gleiche eben mit der Rotation. Also dann haben wir die Rotation wieder auf 0. Genau, das waren soweit die 9 Funktionen, die wir hier in den Tools haben. Ich habe noch vergessen, ich wollte eigentlich generell mal den Exporter erklären. Tut mir leid. Also wir haben mit der Taste N kann man den Exporter hier vorholen, wenn man den installiert hat. Also ich kann es vielleicht auch noch mal kurz zeigen. Also es steht auch bei uns im GDN steht eine Anleitung, wie man den Exporter installiert. Das ist eigentlich ganz simpel. Man downloadet sich eine Exe-Datei, macht einen Doppelklick drauf, installiert es und fertig. Und dann taucht das auch schon hier drin auf, das ist eine lange Liste, aber wir können hier auch suchen und dann haben wir unseren Giants-Exporter hier. Und hier muss man einfach sicherstellen, dass das Häkchen gesetzt ist und dann ist der eben installiert und aktiv. Und mit der Taste N können wir den dann hervorholen und haben hier dann das Hauptexporterfenster. Genau. Hier haben wir zuerst einmal Einstellungen zum Export, also was man alles exportiert haben möchte. Da kann man zum Beispiel bestimmte Dinge ausschließen, auch zum Testen teilweise sehr nützlich, wenn man manche Dinge mal nicht exportiert, um was zu testen. Dann können wir angeben, wo unser Spiel installiert ist. Haben wir auch einen Button, um das automatisch zu finden. Haben wir die Verlinkung zu unserem Fahrzeug-XML-File, was dann sehr nützlich ist bezüglich des i3D-Mappings, was ich vorhin kurz angesprochen habe. Und können wir hier dann exportieren. Default ist hier Use Blender File nehmen, dann erstellt er einfach an der gleichen Position, wo das Blender File ist, erstellt er einen i3D-File. Also können wir hier theoretisch auch exportieren. Braucht einen kleinen Moment, das Modell ist ein bisschen größer, aber dann haben wir das File hier im Endeffekt auch. Nicht hier, dann haben wir hier und dann haben wir hier das i3D-File generiert. Das können wir jetzt auch öffnen. Und dann haben wir hier unseren Grubber, haben wir hier die Hydraulik, die wir erstellt haben. Können wir hier einmal mit F hin, können wir auch das Licht anschalten, dann sehen wir ein bisschen mehr. Und dann sehen wir hier die Nodes, die wir erstellt haben. Ganz nützlich hier ist vielleicht noch dazu zu sagen, dass die Achsenorientierung im Blender ein bisschen anders ist. Das hat man vielleicht jetzt schon gesehen, also wenn man es direkt vergleicht. Wenn wir den Hydraulikzylinder hier anklicken, dann sehen wir, dass die grüne Achse, also die Y-Achse, hier nach hinten schaut. Und wenn wir es im i3D-File anschauen und den hier selektieren, dann sehen wir, dass die nach oben schaut. Also dass die Z- und Y-Achse sind gedreht, beziehungsweise die Y-Achse ist auch invertiert. Also die negative Y-Achse ist die positive Z-Achse im i3D-Format. Sehr kompliziert, also muss man eben immer bei Animationen zum Beispiel oder so beachten, dass es eben vertauscht ist. Also das kommt auch davon, also zum Beispiel in Autodesk Maya, die machen es genauso, wie wir es beziehungsweise die meisten Programme machen es eigentlich so, wie wir es in der i3D haben, aber Blender geht da eben ein bisschen einen eigenen Weg, deswegen ist es da ein bisschen anders, also muss man immer beachten. Genau, dann kann ich die anderen Fenster noch kurz erklären. Also wir haben hier noch das Attributes-Fenster. Das ist ganz nützlich, um Attribute einem Objekt zuzuweisen. Also wenn man jetzt haben möchte, dass der Hydraulikzylinder ein Physics-Component ist, was jetzt keinen Sinn macht, kann man das hier auswählen. Also da haben wir so Presets für bestimmte Dinge, also zum Beispiel ein Fill-Volume oder Fahrzeug-Components oder diese speziellen Dinge, die man eben hat im Fahrzeug.
Die kann man einfach auswählen. Current Preset ist dann hier vorgewählt und dann drückt man Apply, Selected und dann ist das im Endeffekt der Component. Aber ja, macht jetzt keinen Sinn bei dem Objekt, aber nur zum Testen. Was wir dann noch haben, ist der Material Tab, aber da kommen wir gleich noch dazu. Genau. Dann können wir das mal wieder schließen hier und öffnen die zweite Szene, die ich vorbereitet habe. Also hier geht's, also seine leere Szene habe ich sehr lange vorbereitet. Genau, also wie gesagt, wie ich am Anfang gesagt habe, wollte ich noch zum Thema Material ein bisschen was sagen, ein bisschen was zeigen, wie das funktioniert, da es auch nicht so einfach ist. Also wir hatten zwar bei den anderen Farbencoins das schon so ein bisschen erzählt, aber in der Praxis gezeigt eher noch weniger. Deswegen zeige ich das jetzt mal so von Grund auf. Also erstmal erstellen wir hier einen Cube, den nehmen wir hier mal zum Testen. Ja, um die Materials zu testen, müssen wir natürlich ein Material assignen. Also per Default ist hier noch kein Material assigned. Also hier auf dem Knopf kriegt man das Material. Können wir einfach mal ein neues Material generieren. Braucht sehr lang heute. Können wir dem Material theoretisch auch einen Namen geben. Müssen wir jetzt nicht unbedingt. Und dann hat man hier eine Menge an Attributen. Im Endeffekt, die meisten sind für uns nicht wirklich relevant. Also die wichtigsten sind im Endeffekt die Specular Map. Ja, generell die Specular Map legt generell die Reflexionen von einem Material fest. Aber bei uns, bei den Fahrzeugen speziell, ist es ein bisschen anders. Da haben wir eine sogenannte V-Mask, also Vehicle Mask. Und die beinhaltet eben noch ein paar andere Daten, unter anderem, wie das Fahrzeug dreckig wird, wo Abnutzungsspuren sind und so weiter. Und diese V-Mask wird eben als Specular definiert. Dann können wir hier drauf gehen, haben wir ein sehr übersichtliches Menü und können hier Image Texture auswählen. Und dann können wir unsere Image Texture verlinken. Also hier die V-Mask, Test V-Mask habe ich hier mal erstellt. Können wir die einfach mal drauf assignen. Und das andere, was ich auch noch drauf assignen möchte, ist eine Normal Map. Können wir hier einmal Normal Map auswählen und hier auch bei Color können wir Image Texture auswählen und können wir die Normal Map hier verlinken. Normal Map ist an sich, also meine Test Normal Map ist jetzt komplett flach, aber eine Normal Map generell wird dazu verwendet, um einem Objekt noch mehr Detail zu geben. Also ohne Vertices, ohne Faces noch mehr Details in die Oberfläche zu bekommen. Und auch wenn man jetzt keine spezielle erstellt hat, wie ich in dem Fall, ist es immer nützlich, eine komplett flache Normal Map zu assignen. Also wir haben uns in unserem Spielverzeichnis unter Shared haben wir auch eine Default Normal und das macht generell immer Sinn, zumindest die zu assignen. Weil dann der Exporter auch weiß, dass er die Tangenten exportieren muss, ein bisschen kompliziert, aber im Endeffekt dient es dazu, dass die Detail-Texturen, die ich gleich noch zeigen werde, auch eine Normal Map haben, sonst haben die keine, sonst funktioniert das System nicht so ganz. Genau, haben wir die Normal Map jetzt hier assigned und jetzt können wir eben in den Material Tab gehen, den ich gerade eben schon gezeigt habe. Können wir hier einmal das Shader-Verzeichnis auswählen, also beziehungsweise wir lassen es auswählen, findet es auch automatisch in unserem Spieleverzeichnis unter Data Shaders, sucht er sich die ganzen Dateien raus, die er findet und dann können wir hier für unser Fahrzeug oder für unseren Cube. Aber also diese Material-Funktion bezieht sich speziell auf unsere Fahrzeuge. Bei Gebäuden und so ist es dann noch ein bisschen anders. Aber heute will ich nur auf die Fahrzeuge eingehen. Können wir die Vehicle Shader auswählen und dann wählen wir hier noch die Color Maske aus. Also das brauchen wir auch, um dann diese Detailtexturen, die ich gleich noch zeigen werde, zu haben. Sonst funktioniert das nicht ganz. Hier kann man dann noch, wenn man eigene Farben definiert haben möchte, also wir haben ein Set an ungefähr 50 Farben und Materialien, die man zur Auswahl hat. Also das fängt an bei Chrom, Kupfer, Gummi, Holz, Metall und so weiter. Wenn die einem nicht reichen, kann man, beziehungsweise wenn zum Beispiel die Farbe auch nicht passt, also wir haben zum Beispiel ein hellgraues Metallmaterial zur Verfügung, aber wenn man zum Beispiel dunkles Metall haben möchte, muss man die Farbe natürlich anpassen. Und dafür sind die Color Mats sehr nützlich. Da kann man hier per RGB-Werte, beziehungsweise sRGB-Werte, kann man die Farben definieren und hinten mit dem letzten Parameter noch den Index von dem Material, den
Das sehen wir gleich auch noch. Aber da will ich heute gar nicht so detailliert drauf eingehen. Wir machen hier einmal Add Shader. Da sehen wir das auch in dem Material Type, dass wir unter Custom Attributes den Shader assigned haben und Color Mask und die Shading Rate. Dann haben wir den Shader an sich. Dann können wir hier schon mal exportieren. Diesmal geht es recht schnell, da das Modell natürlich sehr klein ist, und können hier die i3D, die wir exportiert haben, öffnen mit dem Giants Editor. Also den Giants Editor, den bekommt ihr auch bei uns auf der GDN-Webseite. Ganz einfach, und jetzt machen wir hier mal ein bisschen Licht. Können wir an unseren Cube hingehen. Wir sehen nicht so viel. Ich weiß nicht, ob man sieht. Ja, man sieht schon ein bisschen. Da sieht man so eine leichte Metallstruktur. Ist natürlich mit dem hellgrau und dem hellgrauen Hintergrund ein bisschen schwierig. Aber ja, dann haben wir schon mal die Default-Farbe assigned. Aber wenn wir jetzt zum Beispiel möchten, dass unser Cube in Chrome glänzt oder wie auch immer, müssen wir jetzt einmal in den UV-Editing-Tab gehen. Und da sehen wir unsere UV-Mask. Oder beziehungsweise unsere UV-Map. Das ist im Endeffekt, werden da die Faces des Cubes, also das sind alle Faces, die er hat, werden auf eine Textur zugewiesen. Und die Textur, ja, eine Bilddatei, wo dann im Endeffekt die Details drauf sind oder was auch immer drauf sein möchte, oder zum Beispiel via Normal Map, wie ich gerade schon gesagt habe, kann man dann bestimmte Details hinzufügen und so weiter. Und diese UV-Map machen wir jetzt ein bisschen zunutze, dass wir theoretisch nicht nur diesen Bereich haben, sondern, wenn wir das hier ein bisschen größer ziehen, können wir die Tiles auch anpassen von 1 auf 10. Wenn wir wieder zoomen, dann sehen wir, dass wir hier eigentlich sehr viele Kästchen haben, die im Endeffekt alle gleich sind. Also ob wir das Objekt jetzt hier drin haben oder hier in dem Kästchen, nimmt sich im Endeffekt nichts, weil die Textur sich repliziert und in jedem Kästchen im Endeffekt gleich ist. Und das nutzen wir im Endeffekt, um durch diese Kästchen zu definieren, welches Material drauf sein soll. Also zum Beispiel das erste Kästchen hier unten, ja, das haben wir schon gesehen, das ist hier, das ist hellgraue Metall. Und das zweite wäre Kunststoff. Genau. Und ja, aber da das sehr schwierig ist zu merken und ja, von den ganzen 40 Stück und die einzeln zuzuweisen, haben wir da ein kleines Tool gebaut. Das ist hier, also im Endeffekt, ja, das ist ähnlich wie unser Exporter, wie wir gerade schon da gehabt haben, nur hier sieht es ein bisschen anders aus. Da haben wir dann das Vehicle Material Array Tool, sehr komplizierter Name. Im Endeffekt sind wir hier die Materialien, die verfügbar sind. Dann können wir einmal die Faces auswählen, die wir haben möchten. Und dann wollen wir Chrom zum Beispiel. Da sehen wir, dass diese Box hier für Chrom ist oder die wäre für Kupfer. Theoretisch können wir das auch so ein bisschen dazwischen schieben. Dann haben wir so ein bisschen Chrom, ein bisschen Kupfer drauf. Genau, dann können wir hier unseren Export auch öffnen, ein bisschen breiter ziehen. Können wir es nochmal exportieren. Und gehen wir wieder in unser i3D-File, können das neu laden und dann sehen wir schon, es hat sich ein bisschen geändert. Also jetzt ein bisschen, das glänzt ein bisschen sehr, aber wir haben jetzt hier oben ein Kupfermaterial, also das sieht man schön, und unten das glänzt eben, ist ein Chrome-Material, wie zum Beispiel auf dem Hydraulikzylinder, den ich gerade schon gezeigt habe, zum Einsatz kommt. Genau, und das ist im Endeffekt die ganze Magie dahinter. Das kann man dann mit allen einzelnen Teilen von seinem Fahrzeug machen, kann man die in die richtigen Kästchen schieben oder eben, wenn wir hier ganz runter gehen, beziehungsweise wir können das auch breiter machen, dann haben wir ein bisschen Platz. Hier gibt es auch noch die Color Mats, die ich gerade schon gezeigt habe, die man per Shader-Parameter definiert. Also wenn man das dann hier zum Beispiel hier runter in diese Box schiebt, also wird das nicht angezeigt, aber hier unten sind auch noch mehrere Boxen. Dann bekommt diese Box hier das, was man davor im Shader-Parameter als Color Mat 0 definiert hat. Also wenn wir das nochmal hier haben, bekommt das die Farbe und das Material assigned. Also eigentlich relativ simpel. Genau, das war's zum Thema Materials. Brauchen wir nicht. Ja, dann machen wir die dritte Szene auf, die ich vorbereitet habe. Die ist ein bisschen komplizierter. Da geht es um das Thema Skinning. Das war bisher recht kompliziert umzusetzen. Also wie es auch bei uns in den Modding-Tutorials ist, mit mehreren Armatures und sehr aufwendig im Endeffekt. Da haben wir uns gedacht, das muss doch ein bisschen einfacher gehen und haben da eine Blender-Funktion uns zu Nutzen gemacht, die dann auch von unserem Exporter unterstützt wird. Also
beim Skinning jetzt konkret, also für die, die es nicht kennen, also ich habe sie extra schön pink gemacht, dass man sie sieht. Es geht um die Hydraulikschläuche hier. Wenn man zum Beispiel hier diesen Arm, also ich habe hier schon mal alles separiert und vorbereitet, dass es im Spiel läuft. Wenn wir diesen Arm hier bewegen, sehen wir, dass sich die Hydraulikschläuche nicht bewegen. Und das ist eben das Problem. Und um das zu machen, klar können wir die Hydraulikschläuche auch einfach in den Arm schieben, separieren, in den Arm schieben. Aber wenn man zum Beispiel sowas hat wie hier, wo die Hydraulikschläuche von einem Teil zum anderen gehen, möchte man, dass die Hydraulikschläuche sich schön verformen und an einem Teil hängen, aber trotzdem am anderen Teil und dazwischen halt mitgehen. Und dafür ist Skinning eben gut. Um das hier im Blender zu machen, können wir zum einen eine Armature erstellen. Das ist ja ein Konstrukt aus, also es kommt an sich aus der Character Rigging Technik, also deswegen heißt es hier auch zum Beispiel Bones, also es wird normalerweise für Spielecharaktere verwendet, um die Knochen im Arm oder so zu machen, um das zu skinnen, wenn man ja ein statisches Charaktermesh hat, aber die Arme müssen sich ja auch deformieren und so weiter. Und daher kommt die ganze Technik. Ja, wird bei uns im Spiel ein bisschen anders verwendet mit den Hydraulikschläuchen, aber funktioniert im Endeffekt genauso. Den ersten Bone, den wir hier haben, den ja, heißt jetzt hier Bone, den können wir benennen, wie wir wollen. Normalerweise nenne ich ihn immer Root Joint, also ja, Hauptjoint. Also wir nennen es normalerweise Joints bei uns im Spiel, nicht Bones, aber ja, kann man nennen, wie man will. Wir machen es eben so. Dann können wir jetzt noch einen zweiten Joint erstellen. Können wir ganz einfach, wir gehen in Edit Mode, drücken Shift D, dann haben wir hier noch einen Joint. Ich mag das immer nicht, dass der da dran hängt, aber kann man einfach ESC drücken, dann geht er wieder weg und dann kann man den hier manuell schön verschieben. Schieben wir jetzt hier einfach mal in die Mitte von unserem linken Arm, den wir jetzt heute machen wollen. Den können wir dann Arm Left Joint nennen, weil dieser Arm heißt Arm Left und dann nennen wir den Arm Left Joint, dann haben wir, wissen wir genau, wo er dazugehört. Dann haben wir unsere zwei Joints, also theoretisch können wir es jetzt noch für das ganze Modell machen, für alle einzelnen Teile, die sich bewegen, aber so tief will ich heute nicht gehen. Und jetzt müssen wir eben sagen, dass dieses Houses-Objekt von der Armature deformiert wird. Also dazu wählen wir die Houses aus, die Armature und drücken danach Ctrl P, also so wie wir es vorhin für Parent gemacht haben. Die Maus rutscht immer runter, um den Hydraulikzylinder in den anderen Hydraulikzylinder reinzuschieben. Das können wir im Endeffekt hier auch machen. Ah, die Maus. Jetzt habe ich es. Und dann gibt es hier, also wir können es einfach untergruppieren, aber hier gibt es noch ein Armature Deform. Und dadurch definiert man eben, dass die Armature die Houses deformiert. Das können wir hier einmal erstellen mit Empty Groups. Die Groups sind im Endeffekt, also haben wir jetzt mal erstellt, also wir haben hier dann Vertex Groups, die definiert werden. Können wir mal die Houses auch noch selektieren und dann hier unter Object Data Properties gehen. Da sehen wir die Vertex Groups. Und die sind im Endeffekt da, um Vertices, also einzelne Eckpunkte, einem Joint zuzuordnen. Und die haben wir jetzt empty erstellt, also wenn wir aktuell was bewegen, passiert im Endeffekt noch gar nichts, weil kein Vertex assigned ist. Was wir jetzt machen, wir gehen in den Edit Mode und haben hier X-Ray auch an, dann können wir die Faces hier selektieren. Also haben wir mal, ich nehme jetzt einfach mal die ganzen hier außen, die innen lasse ich jetzt mal weg, nur zum Testen oder zum Zeigen. Dann können wir hier auswählen, zu welcher Vertex Group wir den haben möchten. Also die äußeren Schläuche hier machen wir mal zu Arm Left Joint, weil der die eben mitbewegt. Können wir hier einmal den Joint auswählen, gehen wir auf Assign. Hier unten kann man auch die Gewichtung einstellen, also dass der eben das volle Gewicht nimmt. Also der hat ja 100% Einfluss auf die Vertices und der andere Joint hat dann 0%. Also im Endeffekt kann man dann auch noch ein Smoothing betreiben, dass der eine Joint jetzt zum Beispiel 20% auf den Vertex Einfluss hat und der eine 80%. Also dadurch kann man dann ein bisschen das Skinning einstellen, damit es sich genauso bewegt, wie man es haben möchte. Jetzt können wir noch, ja, vollständigkeitshalber wählen wir noch die ganzen anderen Vertices aus, assignen die dem Root Joint und genau, dann haben wir das assigned. Was wir hier noch machen können, wenn wir die Armature ausgewählt haben, können wir hier in Pose Mode auch gehen. Und das ist eben ganz nützlich, wenn man dann, hier habe ich sie, beziehungsweise, nee, was wollte ich jetzt machen? Ich wollte nicht in Pose Mode.
Was wollte ich denn machen? Ich wollte in Weight Paint Mode. Moment. Da. Auf jeden Fall haben wir jetzt die Joints assigned. Es gibt dann noch einen Weight Paint Mode, in dem man es genau sehen kann und genau definieren kann, wie sich die deformieren. Da will ich jetzt aber gar nicht so genau drauf eingehen. Also dieses ganze Skinning-Thema ist im Endeffekt ja sehr gut im Internet dokumentiert, sage ich mal. Also da gibt es haufenweise Tutorials. Also wie gesagt, es wird normalerweise für Charaktere und so verwendet. Also wer darüber jetzt genau mehr wissen will, kann sich da auch einlesen, beziehungsweise auch sehr viele Videos schauen. Genau. Was wir jetzt noch machen möchten, wenn wir jetzt den Arm bewegen, haben wir das Problem, es passiert immer noch nichts. Das liegt daran, dass der Joint, also wenn wir den hier sehen, das ist der Joint, der bewegt sich noch nicht mit unserem Arm mit. Und da kommt jetzt eben die Magie ins Spiel. Und jetzt müssen wir diesen Joint dem Arm zuweisen. Und da gibt es eben im Pose Mode, dafür brauchen wir den Pose Mode, gibt es die Möglichkeit bei einem Bone, also hier der Arm Left Bone oder Joint, kann man ein Bone Constraint hinzufügen. Und da kann man eben einem Bone sagen, dass er genau mit dem Arm sich bewegen soll. Also das heißt hier Child Off Constraint, kann man einmal definieren. Und können wir hier als Target Arm Left eingeben und dann haben wir diesen Constraint erstellt. Können wir wieder in Object Mode zurück und dann sollten wir sehen, dass es sich hier schön mitbewegt und jetzt übernimmt der Joint hier immer genau die Rotation und Translation von diesem Arm hier. Und die Magie, die dann unser Exporter noch macht, der erkennt es automatisch, dass es da reingeschoben ist und exportiert es oder beziehungsweise schiebt dann den Arm Left Joint automatisch in den Left Arm beim Export und dann, wenn man es im i3D-File bewegt, dann ja, bewegt es eben genauso mit, wie wir das hier in Blender haben. Ja, ein letztes Thema, was ich noch zeigen wollte, nicht ganz so kompliziertes Thema, aber das Sorting. Also ja, manche, die vielleicht mit Blender gearbeitet haben, wissen, dass die Objekte ja normalerweise alphabetisch sortiert werden, aber man kann es theoretisch auch ausschalten, aber die Sortierung ist dann auch nicht wirklich manuell. Da gibt es aktuell keine Möglichkeit. Deswegen haben wir da einen kleinen Hack eingebaut, weil zum Beispiel hier bei den Components haben wir das große Problem, wenn wir die so benennen, wie sie, ja, so benennen sie wir immer bei uns im Haus, wir nennen das Fahrzeugname, dann was es für ein Component ist und dann noch Component und den Index dahinter. Und da kommen wir eben dazu, dass unser Main Component unter unser Drawbar ist, was eben alphabetisch sortiert ist und dann ja, ist das D übergeordnet dem M. Und wenn wir das jetzt im Spiel integrieren, also es wird im Endeffekt auch gehen, das so zu integrieren, muss halt immer ein bisschen umdenken, dass der erste Component die Drawbar ist oder die vielleicht durcheinander sortiert sind. Das will man vielleicht nicht, man will es vielleicht ein bisschen ordentlicher haben. Und da gibt es jetzt eben die Möglichkeit, hier einen Prefix zu adden. Also wir schreiben hier 1 Doppelpunkt, das ist so ein kleiner Hack. Und dann schreiben wir hier beim zweiten 2 und dann werden die automatisch so sortiert, weil sie natürlich alphabetisch sortiert werden, also ist dann die Reihenfolge anders. Das können wir jetzt hier auch noch machen, also hier bei den untergeordneten Nodes habe ich das auch mal gerne ein bisschen ordentlich, dass das Hauptzeug oben ist. Die geskinnten Meshes sind bei uns normalerweise auf der Position 2 und der 3, damit es eben auch konsequent bei allen Fahrzeugen gleich ist. Genau, haben wir das jetzt so, könnte man vielleicht meinen, dass es jetzt schon geht, aber wenn wir das mit dem alten Exporter exportiert hätten, hätte er die Zahlen noch dran gelassen, aber jetzt haben wir mit dem neuen Exporter eingebaut, dass er die Zahlen eben löscht. Wir können zum einen löscht er sie, wenn man ein i3D-Mapping definiert, also das habe ich vorher mal kurz erklärt, das ist im Endeffekt, dass man in der XML-File einfach den Objektnamen schreiben kann, also zum Beispiel, wenn man hier ein Objekt hat, das ja ganz weit untergeordnet ist, haben wir hier den Roll Left Wheel, ist hier hinten die Roll, und man möchte die in der XML referenzieren, weil die XML muss ja irgendwie wissen, wo dieses Objekt im i3D-File ist. Und da gibt es im Endeffekt hier den Index-Pfad dazu. Ist sehr lang, ist sehr kompliziert, macht es in der XML definitiv nicht übersichtlicher, weil man ja keine Referenz hat. Man müsste den Kommentar dazu erstellen, welcher Teil das im Endeffekt ist. Und das ist
sehr viel leichter, wenn man einfach den Objektnamen schreiben kann und der automatisch zugewiesen wird. Und dazu gibt es hier oben das i3D-Mapping. Da können wir hier bei Node-ID können wir den Haken setzen und dann nimmt er automatisch den Namen von der Node. Das ist auch eine Neuerung, dass man es nicht mehr manuell einstellen muss. Und dann wird es, wenn hier das XML-File definiert ist, wird es genau dahin exportiert. Also da schreibt er dann in die XML-File den Indexpfad und eben den Namen dahinter. Und wenn man es dann irgendwo referenziert in seinen Speed-Rotating-Parts für die Roll hier zum Beispiel, kann man einfach den Namen angeben. Und den Rest macht dann das Spiel automatisch. Und eben mit dieser Sortierung, die ich gesagt habe, werden diese Sortierungsnamen automatisch weggemacht. Also wenn wir hier den Identifier setzen, dann heißt es automatisch so. Jetzt können wir hier einmal exportieren. Braucht auch wieder ein bisschen länger, das File ist wieder ein bisschen größer. Genau, haben wir jetzt exportiert. Hier haben wir unser i3D-File, unser XML-File. Das sollten wir jetzt hier auch, ja genau, den Roll Left Back, den wir gerade definiert haben, also hier wird es dann automatisch exportiert. Und wenn wir jetzt zum Beispiel den Roll Left Back irgendwo verschieben würden im Blender-File, dann ja, wird der Indexpfad, der hier hinten steht, wird automatisch angepasst werden. Und dann weiß das Spiel ja wieder automatisch, wo das Objekt ist. Weil wenn man den jetzt so hier überall schreiben würde und man würde irgendwas verschieben, müsste man da alles anpassen und ja, das ist dann sehr aufwendig. Aber das eigentliche, was ich zeigen wollte, war die Sortierung. Dazu öffnen wir mal das i3D-File. Und jetzt sehen wir, dass die Components in der richtigen Reihenfolge sind. Also wir haben oben den Main Component, unten die Drawbar und auch hier diese Nodes sind in der richtigen Reihenfolge, aber davor der Sortierungs-Identifier, also da kann man jede Zahl schreiben, die man haben möchte, einen Doppelpunkt dazwischen und dann wird es automatisch gelöscht beim Export. Und so kann man eben ja, seine Blender-Files bzw. seine i3D-Files ein bisschen aufgeräumter haben. Genau, das war es eigentlich schon von meiner Demonstration. Jetzt habe ich, genau, Demo und ja, letztes Thema, ein bisschen Upcoming Plans. Also ja, ich habe jetzt hier schon den neuen Exporter gezeigt und dieser wird auch, ja, sagen wir mal in den nächsten Monaten für die neuen Blender-Versionen verfügbar sein und wird dann einfach bei uns eben GDN geupdatet. Ja, da arbeiten wir aktuell noch dran, um die Kompatibilität herzustellen, weil die aktuell auch noch an den neuen Blender-Versionen arbeiten und da muss immer sichergestellt werden, dass es noch damit kompatibel ist. Genau, das wird in den nächsten Monaten passieren und dann ja gegen Ende des Jahres vermutlich wird es auch noch ein Blender-Modding-Buch geben. Das schreiben wir aktuell dran. Da wird es noch, ja, wird ein bisschen umfangreicher sein, wird ein bisschen detaillierter sein, ein bisschen mehr Beschreibungen zu den ganzen Themen auch. Also es geht speziell um die Fahrzeugintegrationsthemen, also nicht um die Modellierung selbst, also da gibt es bestimmt schon 1000 Bücher, aber nur was für uns spezifisch für unser Spiel wichtig ist. Genau, das wird auch von einem ja, recht großen Verlag dann verlegt und ja, wird gegen Ende des Jahres verfügbar sein. Genau. Das war's mit meinem Vortrag. Ich hoffe, es war informativ, ich hoffe, es war nicht zu langweilig, war ein bisschen sehr technisch, aber ich hoffe, jeder konnte was mitnehmen. Wenn ihr Fragen habt, könnt ihr danach gerne noch zu mir kommen oder genau, oder wenn ihr auch andere Dinge erklärt haben möchtet auf der nächsten FarmCon zum Beispiel, ja, könnt ihr es mir auch gerne sagen, dann kann ich es auch aufnehmen, wenn noch irgendwas im Detail erklärt werden sollte. Genau, vielen Dank.